Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda Oracle of Ages. Wir sind vor, wie viel der Dungeon? Ich glaube, ein fünfter oder so. Oder sechster. Eins, zwei, drei, vier, fünf, im sechsten schon. Das ist aber awesome. Und wir gehen gerade rein, weil wir haben nochmal den Schlüssel für Vergangenheit. F Gegenwart. Let's go to the Gegenwart. Ja, mit dem falschen Lied auch noch. Oh Gott, da fängt ja schon mal super an, die voll. So, jetzt aber. Ah, ich freue mich schon drauf, wenn wir das dritte Lied bekommen. Let's go. Awesome. Ja, land du in einem Baum. Kannst du nur nichts richtig machen. So, da unten sollte jetzt aber nichts sein. Verdammt nochmal. Ernsthaft. Okay, gehen wir noch das Feld rauf und dann ist gut. So. Komm schon. Da mal geht's. Zielgenau aber beamen. Ja, geht. Okay. Was hast du uns zu sagen? Wir haben jetzt auch keine Kerne. Also können wir dich befragen. Die Legende der Nixe reicht von der Vergangenheit bis in die Gegenwart. Uhu. Okay. Und wir haben einen super Schlüssel. Yeah. Level 6, Nixenhöhle. Gut, die sehen alle kaputt aus. Liegt das daran, dass wir in der Gegenwart sind und das Ding schon uralt ist? Was nehme ich das? So. Warte doch mal. Was schiessen die auf mich? Wenn mich verarschen? Geht ja jetzt schon so wenig Leben. Jetzt haben wir aufgehört zu schiessen, oder? Gut. Wenn ich mich richtig erinnere, sollte ich da N die Tür aufgehen? Nein. Ich habe mich falsch erinnert. Vergessen, was ich gesagt habe. Wow. Ich brauche definitiv einen Bumerang. So. So. Ich hasse die Geister. So. Mit einem Schlag alle kaputt geschlagen. Gut. Gehen wir mal nach links. Und schauen, ob es da was Gescheites hat. Zum Beispiel irgendwelche Herzli für mich. Herzli sind immer gut. Ja, das Herzli. Eine Bombe. Und nochmal das Herzli. Vielleicht hat's da aber noch mehr Herzli für mich. Eine Bombe. Das Herzli. Und eine Bombe. Wow. Das ist sehr voraussehbar gewesen. Okay, Greifhaken. Und wir bekommen einen Kompass. Eine Karte! Wow! Ich hätte jetzt eher mit einem Kompass gerechnet, weil es unnützere, also es ist ja schon nützlich, aber das unnützere von diesen zwei und meistens immer zuerst. Gut. Geht's da runter? Nein. Aua. Du hättest wenigstens können ein Herzli geben. Oder unfreundlich da. Okay. Du wirst bekämpft mit einem coolen Boomerang. Du gehst uns noch ein Auge den Haufen Herzli und einer. Hä? Was? Normalerweise geben die Herzli. What the fuck? Ah, wir können jetzt mittlerweile so. Das sind ganz vergessen. Gut. Oh Gott. Ja, das ist eine gescheite Idee gewesen. Nehmen wir mal gescheit da das Ding. Block. Wow. Junge. Was genau? Bleiben mal da im Ecke, oder? So. Okay, das sieht interessant aus. Das könnte uns aber auch noch ein paar Probleme bereiten, wenn ich dort runtergehe. Naja, was machen wir da? Nicht gescheit, kann man sich irgendwas verschieben. Da. Oder auch nicht. Du hast es ein bisschen, oder? So. Dann sprich mal. Verlockende Düfte, entfalten fatale... Ja, da hätte ich jetzt... Ich glaube, das einzige Mal, wo man da Viech wirklich gebrauchen kann. Vielleicht nicht so. Weil die Duftkerne den Monster anziehen. Und wenn man das so macht, dann macht's tot. Und wir können schießen. Yay! Aber ich hätte jetzt nicht erwartet, dass... Also... Normalerweise kann man da nicht gebrauchen. Sagen wir es so. Ich glaube, das ist jetzt einfach Weiß nicht, ist das die einzige Aufgabe gewesen, zum halt sagen, doch, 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 da braucht man. Das ist wichtig für das Spiel. Also, ohne das Spiel, ohne die Mechanik, also das wäre ja fatal und so. Also die Entwickler sind so sich vor ihren Geldgeber am Rechtfertigen. Hör doch mal auf. Ist auch gar nicht auffällig, dass dort zwei Steine sind. Wie heißen die Viecher? Masterhände oder so? Okay, aufladen. So. Dann gehen wir zuerst einmal dort überall. Und dann Herzli sammeln. Schauen wir mal auf die Karte. Ufe geht's nicht, aber runter geht's. Hätte ich ja nicht erwartet, wenn das da so schön uns bereit steht. Oh, Dankeschön. Und jetzt weiß ich auch, wo wir gelandet sind. Ach ja. Aber ich finde es cool, dass von beiden Seiten quasi angezeigt wird, dass es brüchig ist. Also, halt, dass das da hier, da gezackte, auch dort oben war ist. Und das nicht nur eine Wand war, wo man einfach gesprengt hat. Das finde ich voll cool. Oh Gott. Okay. Können wir mal da über. Super. Nummer uno. Und ich habe es versaut, weil Nummer uno sollte die Nummer 3 sein. Aber das geht rot. Gut. Dann einmal so. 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 Das gibt sicher nicht gelb. Theoretisch sollte es ja auch so funktionieren. Gelb. Gut. Und jetzt, wenn wir noch blau haben. Das geht auch wieder sicher nicht blau. Aber wir können doch garantiert so und so. Wow. Okay, wir haben schon wieder einen kleinen Schlüssel. Jetzt haben wir schon zwei. Jetzt müssen wir noch mal schauen, wo wir die einpflanzen. Geht's denn da noch weiter? Aber nein, geht's nicht. Okay. Dann schauen wir mal. Du kommst mal da hin und wir wechseln mit ihrem Platz. Die Hände sind sicher wieder rum. So hauen wir einfach mal ganz schnell wieder ab. Ich kann mit dem Viech eigentlich auch. Nein, kann man nicht. Diagonal, habe ich wollen fragen. Nehmen wir halt so diagonal. Komm schon. Glaub, Dankeschön. Und wir gehen aber. Definitiv aber. Sammelt vielleicht noch. Ich hasse das Viech. Es ist. Weißt du, und es gibt jetzt nicht nochmal irgendwas. Es gibt nicht einmal irgendwas. Ich habe in Erinnerung gehabt, dass die Viecher uns so viel geben. Aber nein. Wieder mal nicht. Okay. Du hast ja schon mal kaputt. So. Das könnte uns noch einige graue Haare kosten. Oder bringen. Oder mir, weil ihr müsst ja nichts machen. Ich muss da. Wow, das ist jetzt auch knapp gewesen. Was? Verarsch mich nicht. Was? Hör doch auf. Wir kommen nirgends weiter. Das heißt, wir müssen jetzt schon. Wir müssen jetzt schon in der Vergangenheit was ändern. Und das heißt, wir müssen noch den zweiten Schlüssel holen. Yay, oder? Oder geht's da noch nach rechts? Nein, geht's nicht. Gibt's da irgendwas? Nein. Das heißt, wir müssen jetzt noch den Vergangenheitsschlüssel holen. Hey, das ist schon gewesen mit dem Dungeon. Ist das nicht toll? Okay. Jetzt ist die Frage. Wer könnte den haben? Kann ich über das Viech drüber kommen? Ich würde nämlich gerne mal mit dem Hellseher da rechts reden. Da kann ich nicht mehr sicher sagen, wer da hat. Ich sehe deine Bestimmung. Blablabla. Erstaunlich! Ich sehe dich in einer fernen Vergangenheit. Du gibst deinem Freund des graziösen Goron etwas Heißes. Okay, also wir mit dem Freund vom graziösen Goron, glaube ich, die Lava-Ding, Lavasaft. Das heißt, wir gehen jetzt mal, ups, zurück in die Vergangenheit und suchen den Typ. Jetzt habe ich die Frage, wer ist es? Da haben wir mehr. Da haben wir auch mehr. Vielleicht weiter rechts. Gehen wir auf der Karte schauen. Das mit unten noch nie gewesen. What the fuck? Da muss ich jetzt gerade ändern. Aber es hat auch nicht wirklich was. Ich glaube nicht, dass der nicht oben ist. Ich glaube eher, der ist irgendwo da. Mir fällt jetzt auch einfach gerade überhaupt keine ein, wo so etwas könnte ich brauchen. Das ist sicher wieder genau das Gleiche. Yep. Du bist nicht ein Freund von Preziösen Goron. Nein, du auch nicht. Vielleicht einer von den Tänzer. Es kommt gleichermaßen auf Rhythmus wie auf Leidenschaft an. Okay. Mit, was mit der Übung wird auch aus dir ein meisterhafter Goron-Tänzer. Oder so ähnlich. Nichts geht über den Goron-Tanz. Einfach jeder sollte ihn erlernen. Jeden Tag tanzen macht müde. Manchmal muss man pausieren. Es ist wie beim Arbeiten und Lernen. Aber man kann auch nicht die ganze Zeit ausruhen. Das ist es so. Ob froh oder bedrückt, ich tanze immer. Wenn das jeder täte, wären alle glücklich. Jein. Ich liebe das Tanzen. Dieser Tanz wird in die Ewigkeit eingehen. Ja. Eines Tages werde ich dies meinen Kindern beibringen. Okay, keiner von euch hat kalt. Du vielleicht? Die Schießbude ist beinahe so beliebt wie das Tanzen. Okay. Der französische Goron hat damit geprahlt, wie er einen schönen... Ja, das wissen wir schon. Wer könnte ein Kumpel vom graziösen Goron sein? Fuck. Vielleicht sollte ich noch die richtigen Kerne auswählen. Da. Mir fällt jetzt echt gar kein einziger Typ. Vielleicht du? Der Älteste ist voller Elan. Kann ich nicht mithalten. Ich werde den ganzen Kugelkamm mit Donnerblumen pflanzen. Das ist eine schöne Idee. Vielleicht wärst du kalt? Sag's nicht weiter, aber ich bin mit dem graziösen Goron befreundet. Ganz im Ernst. Hey! Dieser Schlüssel sieht dem nächsten Schlüssel des graziösen Goron ähnlich. Goron. Du willst den Schlüssel des graziösen Goron auch noch haben? Bist du nicht ein wenig habgierig? Pass auf, keine Ahnung, ob das hinhaut. Aber wenn du mir den Lavasaft gibst, stelle ich dich dem graziösen Goron vor. Na, bekomme ich den Lavasaft? Ja, muss ja fast, oder? Außerdem, ich weiß nicht, ob Lava trinken uns so gut tut, ja? Okay, bring den graziösen Goron diesen Vorstellungsbrief. Einen Vorstellungsbrief. Wow. Zeigst du das dem graziösen Goron, wird er Bescheid wissen. Okay. Kann ich da irgendwo runterpumpen? Ich glaube schon, ne? Nope. Aua. Dann gehen wir halt wieder den Weg zurück. Und da mal ohne verlaufen. Nicht wie letztes Mal. Kopfdeckel. Das ist auch eine Odyssee gewesen, also wirklich. Okay, und so. Graziöse Gorone, wir kommen. Hey. Oh, das ist hier die Vorstellung eines Bruders. Was steht hier? Gib mir deinen Goron-Schlüssel. Gib mir deinen nächsten Schlüssel. Woher weißt du nur, dass ich einen besitze? Na gut, schließlich kann ich einem Bruder ja keine Bitte abschlagen. Aber ich werde ihn dir nicht einfach geben. Tanze dafür. Wenn du mit mir Schritt hältst, soll der nächste Schlüssel dein sein. Also, was ist? Ein Versuch macht 20 Rubine. Da habe ich doch schon gemacht. Da habe ich doch vorletztes Mal schon gemacht. Ich bin fast verzweifelt. What the fuck? Okay, dann probiere ich es halt nochmal. Soll ich dir den Tanz erklären? Ja, mach nochmal. Ich weiß nicht, welche Taste für was ist. Achte auf diese Lektion. Du hörst den Rhythmus. Wenn es losgeht, dann wiederholst du diesen Rhythmus. Es gibt dabei zwei Arten. Drücke B, um zu diesem Klang zu tanzen. Drücke A, um bei diesem Klang zu posieren. Es gibt 8 Runden. Für eine gute Leistung über mindestens 6 Runden gibt es einen Preis. Machst du 3 Fehler, bla bla bla, tanz vorbei. Okay. Bäh, was? Ja, ich checkt. Mach weiter. Ich kann auf den falschen Knopf gedrückt, kann ich nicht dafür, oder? Ja, alles klar. Okay. 1, 2, 1, 2, 3. Zwei Runden. Drei Runden. Ja, noch zwei und dann haben wir es geschafft. Noch eine. Komm schon. Oh Gott. Ja. Gut. Das darf wieder mal alle. Wow, ein Naturtalent! Da dich ein Bruder empfohlen hat, werde ich mein Versprechen einlösen. Du erhältst den nächsten Schlüssel. Komm wieder her, wenn du noch eine Tanzstunde versuchen willst oder irgendwas. Okay, ich muss sagen, jetzt haben wir beide Schlüssel, da finde ich äußerst gut. Und nächstes Mal gehen wir in die Vergangenheits-nächste Höhle. Wie letztes Mal, sind wir am gleichen Ort schon wieder. Wow, was für ein Zufall. Und ja, ich würde sagen, wir sehen uns nächstes Mal wieder. Tschüss.